Es ist heiß in Deutschland. Deshalb heißt es für die meisten nach Feierabend oder spätestens am Wochenende, raus aus den Klamotten und rein ins kühle Nass. Wir zeigen, wo das ganz besonders gut geht und stellen die schönsten Seen im ganzen Land vor, von den Alpen bis an die Nordsee. Starnberger See, Ammersee, Chiemsee, Königssee, Wörthsee, Walchensee, diese Liste ließe sich quasi unendlich fortführen, denn traumhaft schöne Seen gibt es in Bayern so viele wie nirgendwo sonst. Unser Favorit, der Eibsee an der Grenze zu Österreich, rund eine Autostunde südlich von München. Hier gibt es alles, was Herz und Hirn zur Erholung am Wochenende brauchen, smaragdgrünes Wasser, kristallklar, erfrischende 18 Grad kalt sowie saubere Kiesstrände und eine phänomenale Aussicht auf die Zugspitze. Was es nicht gibt, überfüllte Liegewiesen, schicke Beachclubs und nervige Strandverkäufer. Zweite Baden-Württemberg, Bodensee auf wohlige 25 Grad erwärmt sich der Bodensee am Vierländereck zwischen Baden-Württemberg, Bayern, Österreich und der Schweiz zuverlässig jeden Sommer, Weitfahren für angenehm warmes Wasser braucht also niemand. Weiterer Pluspunkt des Schwäbischen Meeres, der Bodensee zählt zu den saubersten Gewässern Deutschlands und bietet aufgrund seiner Größe Badestellen für alle Badetypen, Familien und größere Gruppen entspannen am besten auf der großen Liegewiese im Strandbad Horn am Ende der Konstanzer Bucht. Beste Bedingung für Windsurfer gibt's am Westufer der Insel Reichenau und wer es ruhiger mag, schlägt sein Handtuch in der Schmugglerbucht auf. 3. Saarland, Stausee Losheim. Der Stausee in Losheim zwischen Saarbrücken und Trier sieht ziemlich genauso aus, wie ein Badesee idealtypisch aussehen sollte. Sauberes Wasser, eine große Liegewiese, umgeben von schattenspendenden Bäumen, und ins Wasser ragen ein Sprungturm sowie eine Rutsche für alle kleinen Badegäste. Besonders fein, wer will, braucht nach dem Badetag am See nicht mal mehr in den Supermarkt, sondern kann sich das Abendessen direkt von hier mitbringen. Denn Angeln ist im Stausee Losheim erlaubt und sehr beliebt. Quasi das ganze Jahr über können Besucher hier nach Forellen, Zander, Karpfen, Hechten oder Schleien fischen. 4. Rheinland-Pfalz, Lachersee. Der Lachersee ist kein gewöhnlicher Badesee, denn er ist vulkanischen Ursprungs. Vor knapp 13.000 Jahren kam es zu einem gewaltigen Ausbruch des Lachersee-Vulkans. Der fast kreisrunde Krater von damals ist heute geflutet und ein beliebter Ausflugs- und Badeziel in der Region. Rund eine halbe Autostunde nordwestlich von Koblenz gelegen, erreichen Badegäste den See über einen Campingplatz am Nordufer. Direkt an der Liegewiese gibt es hier Duschen, Umkleiden, einen Kinderspielplatz, Tischtennisplatten sowie einen kleinen Imbiss für den Hunger zwischendurch, und damit alles, was man für einen entspannten Tag am See braucht. 5. Hessen, Edersee. Der Edersee liegt rund 50 Kilometer südwestlich von Kassel, ist 27 Kilometer lang und zählt zu den schönsten Stauseen Europas. Doch am Edersee kann man nicht nur wunderbar schwimmen und planschen, entlang des Ufers gibt noch viel mehr zu erleben. Ob den Ausblick vom Schloss Waldeck genießen, die Sommerrodelbahn runterdüsen, durch das Maislabyrinth zwischen Barsdorf und Wöhleren oder auf den Tritopwuk am Südufer durch die Baumkronen des Buchenwaldes im Nationalpark Kellerwald-Edersee spazieren, langweilig wird es am Edersee bestimmt nicht. Punkt 6. Thüringen, Bleilochtalsperre. Und auch in Thüringen gibt es schöne Seen. Unsere Empfehlung, die Bleilochtalsperre im Saale-Orla-Kreis, etwa 50 Kilometer südwestlich von Gera. Mit rund 28 Kilometern Länge und 215 Millionen Kubikmetern Wasser ist die Talsperre Deutschlands größter Stausee. Das Highlight des Saale-Stausees ist allerdings das, was ihn umgibt. Wie ein kleiner Fjord schmiegt sich der See seit der Erbauung der Staumauer 1932 in die umliegenden Bleiberge. Seitdem,
Glaubt man dem Volksmund, liegt die Stadt Salburg-Ebersdorf am Meer, zumindest am Thüringer Meer. Baden kann man aber auch an den Badestellen Kloster oder in der Rempendorfer Bucht. Punkt 7. Sachsen, Kulquitzer See. Mit dem Bus aus der Stadt direkt an den Kulquitzer See, so geht Naherholung in Leipzig. Und auch für den, der ein wenig weiter fahren muss, lohnt sich ein Besuch am Kulti, wie der geflutete Braunkohletagebau umgangssprachlich genannt wird. Am westlichen Rand der größten Stadt Sachsens gelegen, gibt es hier nicht nur Badevergnügen, sondern aufgrund seines klaren Wassers auch eines des bedeutendsten Tauchreviere Deutschlands zu entdecken, inklusive Unterwasserpark mit versunkenem Schiff und Flugzeugwrack. Wer danach noch Energie hat, findet am Nordufer außerdem eine Wasserskianlage mit Sonnenterrasse für hinterher. Punkt 8. Nordrhein-Westfalen, Silberseeseen mit Sandstrand, die sich anfühlen wie Meer, sind rar in Deutschland. Der nordrhein-westfälische Silbersee bei Haltern, rund 50 Kilometer nördlich von Gelsenkirchen und Dortmund, allerdings gehört dazu. Verteilt auf 80.000 Quadratmeter gibt es am silbrig schimmernden Sandstrand Erholung pur. Die Liegefläche ist riesig, und doch irgendwie klein, denn dass es sich am Silbersee an einem heißen Tag gut entspannen lässt, hat sich im Ruhrgebiet inzwischen rumgesprochen. Daher gilt insbesondere am Wochenende, früh da sein, denn sonst wird's voll und mit den schönsten Plätzen schwierig. Punkt 9. Niedersachsen, Steinhuder Meer. Das Steinhuder Meer ist zwar in Wahrheit kein Meer, sondern nur ein See, doch schön ist es trotzdem, besonders am Badestrand Weiße Düne. Denn der Name ist hier Programm, ein feiner Sandstrand, der sanft ins Wasser abfällt und seichte Wellen, die sich mit ein wenig Fantasie anhören können, als rolle das Meer an der Küste an. Tipp: Genügend Proviant einpacken und unbedingt bis zum Sonnenuntergang bleiben. Von goldgelb bis tiefrot verfärbt sich der Himmel über dem Steinhuder Meer an den meisten Abenden zufällig zu einem Postkartenmotiv. Berichte, Videos, Hintergründe, jede Woche versorgt sie Focus Online mit den wichtigsten Nachrichten aus dem Ressort Reise. Hier können Sie den Newsletter ganz einfach und kostenlos abonnieren. 10 Bremen, Stadtwaldsee. Ist es Sommer in Bremen, gibt es zwei Alternativen, Werdersee oder Stadtwaldsee. Doch der Werdersee ist eigentlich gar kein See, sondern lediglich ein Nebenarm der Weser. Unser Seetipp daher, der Stadtwaldsee oder Unisee, wie er aufgrund seiner Nähe zur Uni Bremen auch genannt wird. Doch nicht nur Studenten verbringen hier gerne ihre Pausen, auch beim Rest der Bremer ist der See beliebt. Im Zuge des Autobahnbaus in den 1970er Jahren entstanden, lässt es sich entlang des Ufers bestens schwimmen und chillen. Am Südufer gibt es außerdem eine große Grillstelle. Wer es etwas ruhiger mag und auch gerne mal die Höhlen fallen lässt, findet im Osten einen abgetrennten FKK-Strand. Punkt 11. Sachsen-Anhalt, Großer Gotschesee. Mit einer Größe von 1860 Fußballfeldern gehört der Gotschesee im Landkreis Anhalt-Bitterfeld zu den größten Badeseen der Republik. Dazu ist er im Sommer angenehm warm, eine Badeaufsicht passt auf und für den Hunger zwischendurch gibt es einen Kiosk, der Eis und kleine Snacks verkauft. Was den See allerdings so besonders macht, ist der Wildburgpark Gotsche. 2015 als modernste Wakeboard-Anlage Ostdeutschlands eröffnet, können Anfänger und Profis hier mit bis zu 30 km pro Stunde über den See und verschiedene Hindernisse düsen. Wer dabei noch ein wenig Anleitung braucht, kann unterschiedliche Kurspakete buchen und zur Erholung anschließend nochmal ohne Board in den See hüpfen. Punkt 12. Berlin, Wannsee. Packt die Badehose ein und dann nichts wie ab zum Wannsee. Berlin steht nicht gerade für die perfekte Seeidylle mit unverbautem Blick in die Natur.
Doch Entspannen am See geht auch in Deutschlands Hauptstadt. Das bekannteste und trotzdem wohl schönste Strandbad der Stadt, Wannsee im Bezirk Zehlendorf, südwestlich von Berlin. Bis zu 50.000 Menschen pilgern an einem heißen Sommertag in das bis heute größte Binnenseebad Europas. Statt einfacher Liegewiese gibt es hier auf mehr als einem Kilometer Länge sogar echten Ostseestrand. Original aus Travemünde importiert, inklusive Strandkörbe. 13. Brandenburg, großer Stechlinser. In keinem Bundesland gibt es mehr Seen als in Brandenburg. Einer der schönsten davon, der große Stechlinsee in Neu-Glubsow, 90 Kilometer nördlich von Berlin, an der Grenze zu Mecklenburg-Vorpommern, inmitten des Ruppiner Seenlandes. Er gehört zu den saubersten Seen Norddeutschlands und ist an manchen Stellen so klar, dass man bis zu 10 Meter in die Tiefe gucken kann. 14. Mecklenburg-Vorpommern, Müritz. Die Müritz ist der größte See der Mecklenburgischen Seenplatte und damit Mittelpunkt einer traumhaft schönen Urlaubsregion, dem mit 1117 natürlichen Seen größten vernetztem Wassersportrevier Europas. Ob Baden, Kanu oder Kajak fahren, stehend ab Paddling oder Windsurfen, auf der Müritz geht so ziemlich jede Wassersportart, die es gibt. Doch auch Entschleunigung funktioniert auf der Müritz ganz wunderbar. Wer ein wenig mehr Zeit hat, bleibt über Nacht und mietet sich ein Hausboot. Ganz gemütlich schippert man dann über das Wasser, während sich über einem ein phänomenaler Sternenhimmel aufspannt. Denn die Luft ist im Müritz-Nationalpark durch die geringe Luftverschmutzung besonders klar. 15. Hamburg, Allermöher See. Auch die Hansestadt Hamburg hat einige schöne Seen zu bieten, um sich abzukühlen oder einfach einen schönen Sommertag dort zu verbringen. Doch am besten und einfachsten mit den öffentlichen Verkehrsmitteln zu erreichen, ist der Allermöher See im Südosten Hamburgs im Bezirk Bergedorf. Das Publikum ist bunt gemischt, Familien mit Kindern, Paare, Senioren oder Studenten, quasi ganz Hamburg trifft sich am Allermöher See zum Entspannen. Kein Wunder, es gibt eine schöne Liegewiese, der See ist sauber und fällt am Ufer angenehm flach ab. Doch Achtung, allerdings wird er relativ schnell tief, sodass Kinder immer unter Aufsicht spielen sollten. 16. Schleswig-Holstein, großer Blöner See. Der große Blöner See hält, was er vorgibt zu sein, denn er ist der größte See in ganz Schleswig-Holstein, 28 Quadratkilometer groß, bis zu 56 Metern tief, und wer einmal um den See herumlaufen will, sollte genügend Zeit, Muße und Proviant mitnehmen, 36 Kilometer läuft man nicht mal ebenso. Die Umgebung im Naturpark Holsteinische Schweiz, südwestlich des Urlaubsortes Plön, ist dafür wunderschön und bietet diverse Badestellen für unterschiedliche Bedürfnisse. Wer am Sandstrand liegen will, steuert am besten die Badestelle Prinzenbad im Westen an, Grillen und Baden geht am Südwestufer in der Sau, und Windsurfer sind am Westufer bei Schloss Aschberg am besten aufgehoben. Im Video: Viele Hotels behalten den Pass ein, warum sie sich nicht darauf einlassen sollte.